Hallo liebe Freunde und schon wieder ist der Ton weg. Ab und zu machte ich das Spiel selbstständig. Wir hatten die drei Fahrzeuge gekauft und jetzt ist der Ton wieder da, ich weiß aber auch nicht. So, Rundkurs, 3 gegen 3, Typ 5. Hey, das ist mal was für meine Leute. Bin ich verrückt? Ich will ja, dass meine Leute gewinnen. Also sagen wir erstmal modifizieren. Genau und die kriegen erstmal schöne Tuning-Events rein. Bremsen immer die besten, die Reifen auch die besten. Normalerweise brauche ich hier keinen PS machen. Nitro kriegen sie auch gleich mal rein. Mehr aber nicht. Denn das Problem ist, wir haben kaum Geld. Ne. Und die kriegen erstmal überall Upgrades. Muss ja auch mal sein. Sonst sehe ich ja kommen, dass das mal wieder irgendwo in der Mauer endet. Halt, wir könnten noch ein bisschen Chip-Tuning machen. Ja, komm, hau einfach mal ein bisschen rein. Das ist jetzt nicht. Wir hätten sogar uns, äh, uns fehlt sogar, äh, der Turbolader. Deswegen baue ich jetzt nur ein bisschen andere Upgrades ein. Nicht zu tief und nicht zu hoch. Und gleich die besten Reifen rein. Bremsen, alles wichtig. Nehmen wir mal andere Hersteller. Vielleicht mal, ja. Bisschen Chip-Tuning. Und dann will ich mal gucken, wie gut sie gegen ankommen. Und wir fahren bei SU. Wie gesagt, normalerweise könnte ich fahren, aber die brauchen immer noch Übung. Die brauchen immer noch Praxis. Genau. Und das bietet sich doch sehr schön an. Und mal gucken, gegen wen sie dürfen. Oh, sie dürfen gegen Jack. Jack ist back. Und mal gucken, ob wir den ein bisschen ärgern können. Und ja, da fehlt schon mir noch die Musik. Weiß ja gar nicht warum. So, oh, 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 oh. Da hat sich ja jemand grade verabschiedet. Mann, Chief. Ja, es gibt auch mal einen Rückwärtsgang, Depp. Ember machen wir mal niedrig. Mein Gott, Waldor. Gibt mal Gas mit dem. Die Karaden ist sonst ohne Ende Power. Machen wir mal Vito, Vito, Vitos. Alter, mach kein Schiff mit der Karre. Mito. Mito. Naja. Gibt Stoff, Kumpel. Oh ja, das wird ein bisschen... Ich glaube, ich habe ihm das Falschauto gegeben. Oh, er hat einen Ausschlag. Ja, Kumpel, du hast Bremsen drin, ne? Dann will ich auch mal nutzen. Heiligalli. Wart's nun mal ab, Junge. Ember kann auch austeilen. Bring die mal einmal zum Drehen oder irgendwie sowas. Oh, das sieht nicht gut aus. Ich will die mal ein bisschen nervös machen, damit der nochmal hinten mal dran kommt. Die Backpflaume. Aber ich glaube, das wird nichts. So, Ember. Ember, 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 Ember. Aber, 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 aber. Ich will die mal ein bisschen nervös machen. Ich will die mal ein bisschen nervös machen. So, Ember. So, Ember. Halt, stopp, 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 stopp. Nicht vorbei, nicht vorbei. Das wird zwar nicht mehr, aber, naja. Weil der eine seine Karre mal wegschmeißen musste. Finde ich nicht nett. Oh, Leute, du kannst echt kein Auto fahren. Du bist zu dämlich. Ja. Sowas von. Also, dieser Chief. Das ist die größte Flasche in Angel City. Ja. Chief ist ein Nichtskönner. Ist ein Weichei, das ist ein Schwarromat. Ein Vollidiot. Der so blöd ist, ein Auto zu fahren. Da kann ja ein Kind noch besser fahren. Ne. Also, loil, loil, loil. Einbeklopptes Huhn, ey. Japp. Super. Das gab aber noch ein haufenweise Minuspunkte, du Vollidiot. Vollpfosten. Oh, Leute, das gibt's doch gar nicht. Oh, die müsste ich einen dritten Arsch geben. Japp. Und wir brauchen noch die Kuwait. Dermaßen zerbügelt. So, da wir mal wieder kein Geld haben. Müssten wir mal wieder... Ah, das könnte ich eigentlich auch auf Screen machen. Dann... Ne, die machen wir dann später mal auf Tune. Ich fahre mir jetzt ein bisschen mehr Geld zurecht. Und dann muss ich mal gucken. Sprint. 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 Sieben. Ne, hab ich nix dafür. Ein 2-2er. Ein Turbolader. Ne. Hab da im Moment, glaube ich auch nix. Diese Events kommen ja eh immer noch wieder. Ja, dann mach ich jetzt mal ein kleines Päuschen und ich fahre mal ein bisschen Geld wieder zusammen. Bis denn. Bis denn. Bis denn. Bis denn. Bis denn. Bis denn.